Loloso, bereit. I'm falling. Ja, jetzt müsst ihr nicht so ruhig sein, nur weil ich einen Stream gestartet habe. Ja, wir sind Ich ein bin gerade eine bisschen Mail umlesen. Sind ihr schüch, hä? Ja, mega, oder? Haben die eigentlich beide eingeschaltet, dass man ja im Stream gehört? Ich glaube schon, weil ich immer selber gestreamt habe. Ah, voll easy, Ich glaube, ich bin gechillt. mir nicht sicher. Gechillt. Nein, Und der Oski hat's ja eh eingestellt, gell du? Nein. Mis Oski Schnügeli. Switzerland Gamers ist tot. No, Switzerland Gamers is alive. Was laberst du? Mein PC ist am Arsch, Mann. Ja, und wegen dem kannst du gleich noch weitermachen. Kannst ja da ein bisschen streamen und so. Arbeiten. Kannst ja mit da mit mir zusammen das streamen, oder? Hui! Alter, hat mich das Der weit will zur Ruhe vorgehauen. daheim zum Teil. Nein, Das ist bitte etwas nicht, von dem. Bitte nicht. Ja! Oh, Oh ja, voll, da muss man ja da rauf, ja. Oh, fuck. Alter, Oh, nein. Alter, das wär come on, jetzt hört auf mich festzuheben, ihr Nutten! Shit. Alter, ich bin fast zuvorderst gsi, Mann! Hey Jungs, ein Tipp. Springen bei den rotierenden Teilen, wo es mehrere hat, genau dazwischen den Hechtsprung. Einfach so ein Tipp. Cool, danke. Wo? Oh fuck. Bei diesen mehreren rotierenden Teilen. Einfach dazwischen den Hechtsprung. Hure Wichser, die mich rausschupfen, Mann. Nein! Oh. Was? Ja, was läuft mit dem Wichser, Mann? Hör mal auf, mich immer packen, Mann, du hure schwule Kind. Scheiße. Wirklich. Scheiß Pisser, Mann. Alter, die stehen dort vor dem Ziel und drücken uns runter, wenn ihr mich verarscht. Alter, nein, was? Wieso ist er nicht gesprungen? Oh mein Gott, Jungs, ich schaff's nicht. Ich schaff's glaub auch nicht. Voll peinlich. Oh, verdammt. Nein, nicht. Ich. Hä? Oh, verdammt. Scheiße. Ich schaff's Uäh. nicht. Nein. Ich kann nicht. Nein. Safe nicht. Ich gehe einfach Schaff's so der runter. Ali nicht. Ja, Nein. theoretisch einer könnte es schaffen. Nein, wir schaffen es nicht. Nein. Nein. Ur peinlich. Oh. Mann, alles so Scheidene, alles Haben wir's jetzt alle nicht Muschis. geschafft. Und jetzt sind wir alle ausgeschissen worden. Gopferdammi, Alter. Hure Schwanzlutscher, jeder Einzelne. Weißt du, dann kommen sie und heben die einfach fest. Einfach weil sie das Noobs ist nur, sind weil und du den nichts Stream können. angefangen hast, Und damit Streamen. Herzlich willkommen beim Stream, Alter. Mann, Das ist nur wegen dem, weil du mit dem Stream angefangen hast. Ich Ziemlich schwöre. nervös geworden. Jetzt sind wir alle unter Druck, Alter. Mann. Voll. Ah, ich kann nicht verlaten, juckt Scheiße. Ja, voll easy. Wait on me. Aber krass, Alter, wir haben noch nie gewonnen. Das ist schon krass. Ich schwöre. Wir Mann, ihr sind so scheiße. Wir arbeiten. Sobald wir gewinnen, dürfen wir gehen schlafen. Ja, erst schnell. Das wird eine lange Nacht. Weißt du, ist schlimm, der Großvater muss nachher noch pennen, Mann. Der pennt eben gerade noch vor dem Fernseher, weißt du? Doof für ihn. Jetzt lass mal. Ah, gut, da, so. So geil, Mann, so ein drehender Stuhl, Mann. Ich bin die ganze Zeit am Drehen, in dem Fetzen rum da, Mann. Das ist so geil, Mann. Ui, das flasht du Hure, Mann. Ui. Oh, shit. Oh, Was ist? Ist dir Jetzt jetzt wär ich irgendwie fast die vom Eier Stuhl abgefackelt? Aha. Das hat so getönt. Ja, ist doch Oh, so. So sorry. klingt ein Mann, wenn er sieht, dass seine Hose im Schritt brennt. Hey. Oder wie der gute alte Konfuzius mal gesagt hat: Ein Mann Konfuzius, lernt kennst du? erst dann, seine Probleme ohne Gewalt zu lösen, wenn eine Mücke auf seinem Sack landet. Ist mir Das hat er nicht gesagt, oder? Nein, Bro. Ja. Ich kann nicht zocken, ich kann nicht zocken. Ich habe schon verdammt viel von dem gehört, dass sie Oder schlimm. Ja, aber dann kennst du sicher den, oder? Dass er gesagt hat, wer mit juckendem Popo ins Bett geht, wacht mit stinkendem Finger wieder auf. Oh, shit. Oh, Oh, das habe ich auch noch nie gehört, ohne Scheiß. Aber das ist gut. Obwohl, der andere ist eigentlich noch besser. Ja, so. Ich liebe ihn, Mann. So, and we're on. And we Oh, just das can't ist gut, stop Leute. 'Cause we're on. Ah! Ouch. I Oh, aber wie viel cheatet und so vorne I fliegen. believe I can touch the sky. Ah. Okay, besser in andere Richtung durch. Gut, ich bin irgendwie durchgekommen. Was geschafft? Yes! Hello, hello. Hello from the ouch, from the other side! Ich war gerade hinter mir gewesen, ja. Ja, Mann. Durchgekommen. Nice one. Come on, der Schaffi. Heftig! Ich hab's geschafft. Ja. Was bist du Erster? Nein, das nicht. Aber in der Mitte, mittlere. Ich komm schon. Nein! Ich Oh, bin gut. qualifiziert. Was schon? Du psychopathischer Psycho, du! Oh, Oh ich gehöre auch zu den nein! Ersten. Mich hat's rausgehauen. Warte, jetzt, komm. Jetzt schaff ich's. Nein, Nein, aber das ich ist doch komm nicht dein Ernst! Scheiße. Was für ein Nazi, der hure Pflock, Mann! Oh, schön. So, schön. aber ich schaff's noch. Wie geil! Bist du Erster gewesen, Oskar? Nein, Dritter. Ja. Wo schlecht bist du halt. Ich schwöre. Danke. Heftig, Mann. Trophäe erhalten, face first. Okay. Wer hast du das geschafft? Kopf, mit der Fresse von ja ins Ziel springen, glaub. Oh, krass. Und was kommt? Ja, die Ding, machen es ding, verdammt ding, spannend. Ding, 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 Voll. ding, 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 di, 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 di. Ah, okay. Schon wieder das. Hey, es kommt immer der gleiche Scheiß. Ich schwöre. Ich schwöre, Mann. Vor allem die Ja, aber da das kommt mal- hure oft. Das Mal müssen wir alle gleichzeitig rein. Gerade am Alle Anfang. reissen, Mann. Alle Verkacken wir's. reissen, Alter. Ich bin ein taubes Green Jay, yeah. Du bist ein taubes Green Jay, yeah. Wir alle sind Oh, taube, es wird taube Green schon. Jays, yeah. Nein, ich Oh, rutsche, shit, shit, ich shit, rutsche. Oh, gut. Ich hab's überlebt. Woo! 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 Nein, ich bin abgerutscht, verdammt. Ah, die Hurensöhne. Wow. Nein, bleib drauf, du Wichser! Falsche Seite, Mann! Hier ist keiner rübergekommen. Oh mein Gott, shit. Hure knapp. Ich schwöre. Also, So. Nein! Und weiter! Ufe, ja! I did it, yes! Was? So Pisser. So ein Pisser. Nein. So, und Ich muss mal schauen, ob ich schnell das rauf. selber komme und Headfirst. Yes! Ah ja, Face First habe ich schon. Voll easy. Oh. Yes! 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 Qualifiziert! Yes! Ihr sind beide schon, gell? Mhm. Runde beendet. I am Grinche. Geile Scheiße. So, und als Nächstes. Das ist mal schnell gegangen. Was ist das? Spring über den Drehbalken und fall nicht in den Schleim. Oh, ja. Wow. That's not good. Du musst einfach Aber schauen, da dass ist- beim Springen die oberen Teile nicht gerade über dir sind. Hä, wieso rennen die anderen in die andere Richtung? Eben pissen euch! Scheiße. Ich schätze mal, das wird dann mit der Zeit schneller, oder? Ja. Ja, okay. So, im Moment läuft's noch für alle gut. Ja. Jetzt nicht mehr. Oh nein, oh nein, oh nein, oh nein. Vergiss es. Damn it, ich bin ausgeschieden. Nein. Ja. Hab nicht mehr können aufstehen, der Balken hat mich gehabt. Mann, einer muss noch runtergehen. Endlich. Ja, Mann. Wir sind gut, eh? No, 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 ich will nicht runterfallen. No, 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 bitte nicht! Au! Okay. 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 Ja gut, dann lese ich mal weiter vor. hä? Also, wo sind wir stehen geblieben? So, das Haus war arg baufällig und der Garten eine Wildnis. Oh, das ist heftig, Alter. Ich schwöre, Ja, Alter, das ich ist hab heftig, das Kommen Buch, alles Mann. so. Heißt Die Brücken der Freiheit. Ah. Ein Hitler, ja. Ja, was müssen wir jetzt da machen? Da kommen alles so Wände von vorne und so. Und damals sind sie so unförmig, Alter. Dass wenn du drin bist, kommst du fast nicht raus. Oder gar Ah, nicht. okay. Da probieren ein paar raufklettern, ja. Keine dämliche Idee, aber man Weißt du, kommt halt nicht rauf. packen? Nein, nein, konzentrier dich auf dich. Ich schwöre, konzentrier dich auf dich, ich hab die Fresse. Also, wieso packt er mich der hure schwule Hund? Mann? Schau, Oh shit. der hat mich rausgehauen, Mann. Oh. Schau dem Hund dort, der mich rausgepackt hat, Mann. Oh, hört auf mich eben, bitte. Hey, da ist die Ente wieder. Oh, springen. Nochmal. Ist überhaupt je jemand runtergefallen, oder? Es sind ja drei schon. Oh, Jetzt kommt das U-förmige, Alter. Oh, Schön. hört auf. Kollege. Ich bleib einfach da vorne stehen. Oh, jetzt aufpassen, Oski. Runde Nein, beendet. mich hat sie rausgekickt. Hat sich rausgekriegt? Ja, mich hat einer Nein. einer geschmiert und dann bin ich dort nicht Scheiße. mehr vorwärts gekommen. Fuck, Bro. Ich hab das gar nicht gecheckt. Moment schnell, komm mal grad wieder. Ja. Ja, he's dead. Wer ist das semana, eh? Sì. Meide falsche Felder, ja? Meiden. Oder? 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 Ja, oder? Haha, endlich mal einer, der mich versteht, oder? Ja. Ja, oder? Läuft's. So läuft's. So läuft der Fisch, oder? Und wir sind auf einem Zuschauer, ja, oder? Herzlich willkommen, oder? Und bye! Ciao zusammen, geht oh. Schön runter. So, jetzt muss ich da den Yasin suchen. Wo haben wir dich denn? The only real assassin. Ja, läuft auf mich. Schon kann man Leute nicht schupfen. Das geht Das schon. ist aber lustig. Siehst du, wirst die ganze Zeit rumgeschupft. Ja, aber weißt du, so bestimmt in der Richtung. Ich probier's mal. Ah, Oh nein! Wow! Das geht schon. Nein, Hure! Scheiße! Zum Glück weiss der alte Weg, ich wäre hure aufgeschmissen gewesen. Komm Yasin, wir müssen go schlafen, du musst uns zum Sieg führen. Ja, lauf, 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 nochmal. Ja, Lauf. sicher, sicher, sicher. Gut. Nein, der Pisser! Nein! Oh, ich könnte es nicht schaffen. Nein, es sind genau noch drei. Der eine müsste runtergehen. Bitte geh runter. Oh. Scheiße. Nein, ich wäre der Nächste gewesen, der es geschafft hat. So Fuck this shit, you're out. traurig. Ja. So, hm. Okay, beenden. Okay, Okay. okay. Ah ja, Alter, heute hatte ich ein Spiel gehabt, wo in der ersten Runde nur noch 20 Leute drin waren. Ja. Ja, Mann. Dann war in der dritten Runde schon Final gewesen, einfach. Die sind ja alle scheiße, hä? Si te vas a dormir, apaga la luz. Das habe ich nicht verstanden. Ich auch nicht. ¿Has comido ya? Y lo que sobraba lo has metido en el frigo. Pero ha sobrado algo. Sí, se mete si eso en un plato, para que en un plato, sí. Mete en un plato hondo. Aber musst schauen, jetzt sage ich etwas, was der Oski wird verstehen. Chupame Poya! Das ist der. Das hat mir der Kollege beigebracht. Chupame Poya con Vani Cebolla. Aber du sagst, es ist wie ein Chines. Ich weiß. Ist ein Chines ein Kollege? Nein, er ist Dominikaner. Er hat das viel, viel schöner als ich gesagt. Wunderschönes dominikanisches Spanisch. Ich liebe das. Wow. No. Wow, geschafft. Nein, ich habe genau gefehlt. Nein. Scheiße. Nein. Die könnten machen, dass man direkt Kollegen sieht. So. Ich habe mich genau noch qualifiziert, ihr Nuttenbastard! Ja, Oh, wo krass, Oscar, ich hab's schade. nicht geschafft. Scheiße. Ich hab vergessen, springen beim letzten Mal. Oh shit. Krass. Ich sehe, du hast mir ein Video geschickt, Oskar. Mhm. Was ist das für ein Video? Gerade vorher geschwind. Was ist Man das, ein Porno oder was? Ja, genau. Willst du mich challengen, meinst du? Siehst du, Oh. wie ich bin Oh. 12 cm führen immer. Oh, jetzt kommt dem Hexenwerk. Mensch, bist am Pennen, hä? Ja. Nein, ich bin wach. Aber danke der Nachfrage. Und nicht, dass du so lieb mit mir redest. Und meine Katze ist am Pennen. Ich habe ihm den Stuhl geklaut. Hey Jungs, ich chill einfach mit den Gegnern. Alle zusammen. Same. Po, po, po! Achtung. Nein! Jetzt hat er dich gefickt. Nein, Hast du hat er gesehen? nicht! Hast du Yay! gesehen? Yay! Ah, weißt du, Ja, was? Nein, um Remo, weißt du, er hat gerade zwei Leute hinter ihm und haben ihn gefickt. Er war am Boden gewesen und sie haben ihn nicht gefickt. Hui! Oh, schlechte Idee gewesen, da übergegangen. Oh, ich weiß, wo der eine ist. Oder einer Oh. der letzten. Mann. Nein. Er ist schwer gut, er ist schwer gescheit. Nein! Nein. Kreisel, Kreisel. Er rennt im Kreis. Jetzt haben sie dich gefickt. Come on. Wo ist er? Fuck, wo ist er? Gute Frage. Ah, geil, Und immer so qualifikationalisiert. Ja, Mann. Geil. Qualifikation. Ich weiß nicht mehr, wie man das sagt. Egal. Ich bin's. Du bist. Ich bin's. Geil. Ich gewinne jetzt. Hure. Ich seh's, Mann, ich seh's. Oh. Schleimkraxler, so. Ein Schleimkrapsler auf Deutsch. Immer wenn ich schleim. Wow, hure Leck. So, wieso bin ich jetzt da am Schauen, der Kim Bauer? Aua. Weh, Yasin, ich seh dich. Oh, ja, aber wie Ich die schaue mir den Green Jay an. Ja, schon kürzig, ja. Nein! Nein! Oh, ich hab's Damn it. geschafft! Oh, shit. Aua. Alter, ich bin mit dem Kopf an der Klippe gewesen. Rumrollen. Oh, fuck. Halt, nein! Mann, ich muss Ja. leise Nein, ich bin runtergefallen! Willst du mich verarschen? Nein! Ja, Lava hat dich. Ah was? Sind wir alle draussen? Okay, beendet. Ah, okay. Ja. Kreis drücken. Scheiße. Hey, den Win können wir glaub vergessen. Scheiße. Nein, wir machen jetzt weiter. Und wenn es die ganze Nacht tut und der ganze nächste Tag, mir scheißegal, wir machen das. Durchziehen, Jungs. Hauptsache Ich will ein jetzt dann On-Stream-Win. Ne? Ich schwöre. Morgen vieren wir. Obwohl, ich merke gerade, ich bin müde. Ciao zusammen. Nein. Ciao. Komm, wir mal läuten, gell? Schon wieder mit dem Röhrli am Trinken, weißt Ja, Bro, blubbern musst. Dängeläng, mein Hals. Oh, Hindernisse rennen. Tönt gut. Tönt lustig. Lustig, lustig, tralalala, wir werden's alle lustig haben und wehe, wenn nicht. Der ist noch nicht gespielt, Remo, oder? Nein. Der da. Ich habe keine Ahnung. Ist geil, Mann. Okay. Oh. Ah was? Da geht's weiter, okay. Oh Mann! Ich will da durch. Aua! Kommt da einfach der Lolli? Willst du mich? Ja, nee, ne, ich will da durch, ne. So, aber ich schaff's noch. Yes! Gut, so. Haben wir's Wir haben es geschafft. Okay, dann haben wir jetzt wieder Zeit. He? Also, wo bin ich stehen geblieben? 20 Jahre lang hatte hier eine kauzige alte Dame gelebt und der Fassade nach nicht eine Pinselstrichfarbe gegönnt. Okay, haben Sie das verstanden? Okay, Nein, gut. nein, nein. Nicht? Okay, dann lese ich alles nochmal von vorne. Aha, schwindelnde Höhen. Die lügen uns also an. Okay. Schwindelt uns einfach an. Die huere Schwindler, Alter. Aber das sieht lustig aus. Hey, sind der Ballon auch hinter uns? Der Heißluftballon, der mit dem Feld ist. Ja, Mann. Voll der Fail. Ja. Ja, Dummy. Stand doch auf! So, geht ja. Ah, das ist so ein Ding, okay. So. Da fuck. Oh, ich weiß nicht, ob ich es schaffe, man sind verdammt viel vor mir. So. Nein, ich hätte müssen springen! Ich hab's geschafft. Ich Ah, verdammt. Ja, ich schaff's nicht mehr. No! Hast du geschafft? Hello, darkness, my old friend. Oh, shit. I will come on your face again. Der Bagger. Ah, okay. Ja, voll okay. Oh, das. Ja, er ist mit dem Handy am Spielen, er ist in YouTube drin, weißt du. Er checkt's eben nicht Oh, so es gibt richtig. doch verdammt viel mit Schweifen. Heftig. Ja? Ich kann das nur als finale Version, muss nur einer einen Schwanz hat. Penis. Schauen wir ein bisschen am Top-Tuning zu. Nein. Oh, Oder einer läuft einfach einen weg. Hammer in die Fresse bekommen. Der Top-Tuning hat einen Pimmel. Ey, verpiss dich, Mann. Oh mein Gott, ich bin verdammt schlecht. Nein. Lass mich los. Hauptsache, Leute heben dich, obwohl du keinen Schwanz hast. I can see nothing. Wow, musst du andere mit Schwanz packen, nachher kannst du zum Neunschwänzigen werden. Oh Mann. Ran, Oski, ran! Jetzt, hure viel, die schwänzen, rennen von mir weg, obwohl ich auch einen habe. Das macht doch keinen Sinn. Oh, Oski hat keinen Pimmel mehr. Hey, alle, die Oh. schwänzen, rennen zusammen. Das ist jetzt zu viel da. Nein! Nein! Hast du auch keinen Pimmel mehr? Alter! Ja, aber. Ja! Hey, in der letzten Nein. Sekunde habe ich einen Schwanz geklaut. Ja. Geiler Scheiß. Krass, gemacht, Mann, ich Bro, habe mich gut verloren. Ah, Oski Klein ging allein in den großen Ja, ich hab Säckereien, Schwanz zu viel gehabt. gefickt, Schwanz geknickt, ging er wieder heim. Seine Mutter musst du weinte aufnehmen. sehr, Oski hat kein Schwänzchen mehr, Oski Klein ging allein in den großen Sexverein. Oh, easy. Hure viel Schwänze. Zu viel Schwanz, Alter, zu Hoffentlich viel bin ich rot Schwanz. oder gelb. Aber ich han alle Schwänze im Stream, Mann. Ich han alle drin. So, jetzt muss ich wieder suchen. Geil. Wie geil. Schauen wir die Runde an. Ja, das sind zu. Mann, ihr müsst auf die Bölle springen, Mann. Ihr müsst ihn nicht heben. Keine Ahnung hast. Ja, okay, ich probier's mal. Springen Ja, ist aber die das anderen Beste. blockieren mich, weißt du, ich komm gar nicht an. Du musst auf die Bölle springen, dann schaffst du einen Huren weit wegschiessen. Ihr Also seid echt die schon? Letzten, ihr seid voll Nein, normal scheiße. springen, wenn hinter dem Bölle Also bist. ich geh auch führen, aber was schreiben dir? Ah, die hören mich ja gar nicht. Voll dumm. Rot, die sind im Vor. Wo? Komm, blau, blau, komm. Komm, komm. Ja, die kommen jetzt. Oh shit, ja, rot, hilf bitte. Geil ist sicher. Wo ist gelb? Wo sind wir? Ah Mann, verpissen euch, ihr seid so Arschlöcher. Wirklich. Ich schwör. Nein, wir haben Blau verloren. gewinnt. Mann, Oh, ich hab's Leute, falsch wir gedrückt. müssen doch gewinnen. Okay, beende. Ja, voll. So. Sad world. Sammle Spieler. Ah, schon wieder das. Das nervt langsam. Ja. So ein bisschen einfallslos, dass die immer die gleichen Sachen am Anfang kommen. Absolut. Gut, einfallsloser Generator da. Die schauen, Laura. Oh, wer ist vor mir? Yeah, bin aber drauf. Nein, Mann. Gangsta Shit. Ja. Haha, so läuft das, ja. Nein, Oh nein, nein, mein steh auf! Mann. Hure Scheissdreck, wieso ist die Wippe so. Oh, Mann. Nein, ich bin runtergefallen. Nein, ich renne immer zum falschen Zeitpunkt über. Ich schwör. Und irgendwelche Pisser heben einen. Nein. Es ist so nervig, Bros. Meine Bros und Brosinchen. Ja, was? Nein, Eben, geht wieder ja, Mann. Fresse gekriegt. Ja. Nein, ja, jawohl. Ist jemand schon reingekommen? Nö, Ich, du? Auch noch nicht. ich schaff's jetzt. Oh. Ja, fünfte. Ich werde Neunter. Die anderen kuscheln dort. Sind die schwul oder was? Was? Ich bin zu weit unten gewesen. Nein. Remo ist noch zu weit weg, Mann. Ja, ich schaff das nicht. Über. Nein. Jetzt. Renne bis zum Ziel. Renn, du kleiner Hund. Yes. Schaff ich's doch noch? Ich könnte es noch schaffen. Nein, ich schaff's nicht mehr. Doch, einfach. Yes. Doch. Ja. Oh, heil dem Fü. Entschuldigung, ich habe mich verschluckt. Ich wollte sagen, yeah, ich habe es geschafft. Oder wie unser grosser Steve-O das so schön sagt: Yeah, dude! Okay. Können wir weitermachen? Nein. Nein. Ah, das wieder. Ok. Das mal schaffe ich's, Alter. Das mal schaffe ich's durch. Jungs, ich sag's euch, das mal schaffe ich's durch. Jungs, jetzt ohne Scheiß. Ich schaff's Ja, da durch. ich hör's. Glaub dir. Okay. Glaubst du mir wirklich? Glaub dir. Okay, Ja. okay. Okay, du bist ein Guter. Du bist ein Oh, Guter. ich Sag, bin mir du schaffst ziemlich. es. Also schaffst du es. Ich schwöre, ich habe das gesagt, also schaffe ich's auch. Du bist ein Guter, Ja, voll, Alter. du schaffst es. Du bist gut, du bist Profi, Mann. Allah ist mit dir, Mann. Allah ist mit dir, mein Bruder. Ich weiß sie nicht, Bruder. Ich weiß sie nicht. Diese Typen wollen mich aufhalten, diese Hurensöhne, diese. Au. Aua. Oh, Bros und Brosinchen. Nein, ich gehe einfach runter, ich bin noch nie runtergefallen. Scheiße, Was, ich du bist komm nicht nie runter. Hä? Jetzt musst Oh, du einfach Chat verlaufen. GD geben. Nein, Jungs, ich bin direkt hinter euch. Was geht? Nein, ich bin runtergefallen, ich vergiss das immer, dass man da muss springen. Nein. Komm schon, Oh. Bros und Brosinchen, wir schaffen das. Yes. Scheiße, Mann. Direkt. Nein, was? Ich bin doch durch! Nein! Nein, im zweiten Nein, Stock ich bin im Ziel, aber... Ich hab's nicht geschafft. Ihr? Ich schon. Verdammt. Du schon. So. Dann schauen wir dich mal zu, Mann. Ich muss leise Das musst du schaffen, Mann. Hey, nein. Also was, ihr habt's geschafft? Ich nicht. Ah, du auch nicht? Okay, Ich okay. bin grad vor dem Ziel gewesen, Mann. Ah, du, Yasin, dich kenn ich doch nicht. Hure interessiert's mich. Bist ruhig. Wo war's? Außen drinnen. Oh shit, Alter, das hab ich noch nie gehabt. Okay. Ich auch nicht im Fall. Oh, warte, ich muss da wieder wechseln. Ja, das ist schwierig, gell? Aber ist man direkt draussen, wenn man runtergeht? Nicht? Wow! Findest du es mal raus? Das sieht hure witzig aus. Alter, das ist so Fruit Ninja Style, nur dass man ausweichen, anstatt zerschneiden. Cool. Der andere ist von der Banane gefickt worden. Gesehen, Übel, Digga, übel. Oh nein, come on, ich schaff Kämpf es. die Nein. auf, kämpf die auf, Bro. Er hat dich mit seinem Gesicht gerettet. You can do this. Nein! Das ist nicht gut gewesen. Wow. Du Spaß. Das auch nicht. Oh, Blöd. Nein, du schaffst es nicht mehr, Mann. Shit. Ich schaff's nicht, locker Nein, nicht. nein. Aber trotzdem, ich gebe ihm. Vielleicht sind die alle dumm geworden. Oh, shit. Okay, beenden. Tschüss. Bye bye. Heftig, Alter. Schwerer Es kann doch nicht Scheiß. sein, dass es noch so viele Games hat, wo man noch nie gezockt haben, aber immer die gleichen zuerst kommen. Ich schwöre, Alter. Vor allem, dass man Unbedingt da auch nicht schaffen, Mann. irgendwie selber kann einstellen oder so. So Favorites. Oder So, wir irgendwie müssen das jetzt Privatspiel schaffen, oder Jungs, so gell? etwas. Sonst sind wir wirklich Noobs, Mann. Ah, ich muss ja bereit drücken, ja. Sollte ich machen, sollte ich machen. Immer wenn ich schreie, steht die Welt gut still. Ich bin nackig. Ups. Geht's lang abbrechen. Und 55 von 60. Nee, morgen ist kühler, oder? Hoffen Nein. wir's. Nicht? Nee. Sicher, Scheiße. Alter. Laber Heute nicht. war auch nicht kühl gewesen, Mann. Kühler, Alter. Aha. Ja, nicht. Ich will wieder Winter. Bin ich voll am Schweizer gewesen, da im Seebacher Park. Immer am Schweizer. Ich auch. Immer Schweizer. Aber nachher, wo die Wolken gekommen sind, dann bin ich gegangen. Oscar, 23 Ja, Grad. kommst du auf Seebach? Nein, Alter, träum weiter. Geht doch Bach. Kommst du auf Oberglatt? Nein, Alter. Und es Geht doch ist fresh, geht doch chef, junge Dinge, es muss Oberglatt sein. ist geil, Mann. Kerl, hat viel. Nimm mal noch hoch. Komm und guck, weiter weiß ich nicht. Verdammt. Also, es Bist du auf Oberglatt gekommen? Ach so, okay. Ah nö, Leute. Au, come on. Alles asoziale Hurensöhne, ich schwöre. Ja, die besten Chancen da bei diesen Schwungteilern am Ja. Rand. Das sind Bin in der Mitte durchgerannt, hat auch geklappt. heftig. Krass. Aber ich schaff's nicht. Es sind viel zu viele Leute vor mir. Oh nein, er hat noch etwas weg. Ah, ich bin infiziert. Hat es Qualifiziert. überhaupt jemand geschafft? Ich, Ich hab's geschafft. ich. Ah, was, ihr habt es geschafft. Scheiße. Ja. Ja, Mann. Jetzt Nur muss du ich bist mal scheiße, zuschauen. voll. Es war weißt du locker gewesen, Bro. Sicher nur wegen Ich dem schwöre. Gückeli, nein, wegen dem Taubenkostüm. Was sie, ja. Ich schwöre, Alter, das Macht's hat nur dir nur schwerer. Pech gebracht. Oh, Wände durchbrechen. Wohl. Meide die falschen Türen. Ich mag aber die falschen Türen. Wo bin ich? Wo bin ich? Ja, fast hinterst. Okay. Dürfen alle vorgehen. Ja, top. Ausser du! Top, Oscar. Der Letzte. Ah, oh. Hör auf! Aha. Hör auf mit dem Hurenseich! Han ich nicht gern! Alter, ich bin ja fast hinterst, Mann. So ein Scheissdreck. Ja, hinter dir hat's gar keinen mehr, Bro. Scheiße. Nein. Oh, shit. Mann, ihr Scheiden, ey. Geile Scheiße. Nein, im Pimmel ist das gsi, Mann. So ein richtig beschnittener, Alter. Mit Eichelkäse, Gottverdammt. Wieso hat es dich rausgehauen? Ja, weil, keine Ahnung, die hassen mich, weil ich ein Ausländer bin. Aber jetzt kannst du schon wieder einen Schwanz ziehen. So. Alter, immer die hure Schwulitäten, Mann. Oh, Alter, das ist jetzt ja wie erst die mal alte wieder Mario Jasen Kart suchen. Map da. Heftig. Der Top-Tuning suchen. Was ist Ah, mit Mann. Teams? Hä? Oh, krass, Oscar. Du bist Psycho. Oh, da ist er Aber ja. es hat nichts gebracht, leider. Boah, nein, lass ihn nicht in den Schwanz klauen, der Hund! Was ein pimmeliger Pimmel, Alter. Schau dir den an. Ich höre da nur so plopp, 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 plopp. Alle am Schwanz klauen, Gottverdammt. Oh, da hat jemand einen Pimmel. Oh, krass, wie hast du den geholt? Einfach Wieder so zwei. weggesnackt, Mann. So beim Vorbeigehen, Alter. So beim Vorbeipimmeln hat er ihn weggepimmelt, Mann. Bam. Pimmelig, Alter. Also, ich schätze, ihr beide da werdet heute Abend noch recht Kopfweh bekommen. Ja, schon. Wow. Oh, lad dich nicht anpimmeln, Alter. Ich meine entpimmeln. Wie das aussieht. Wow. Nein. Oh. Der Krieg. Lass dir Er ist nicht deinen Parkour-Meister. Pimmel wegnehmen, du Pimmeling. Nein, du hast dir deinen Pimmel weggenommen. Du bist entpimmelt worden. Oh, du hast wieder einen. Oh. Pass auf, die wollen dich da go empimmeln kommen. Achtung! Was ist los mit dir? Jetzt hat er Oh, wieder ja. einen, okay. Oh, das Lass wird dich verdammt nicht mehr knapp. empimmeln, Bro. Achtung, Achtung! Oh, gut. Shit. Gut. Da hast du jetzt Glück gehabt, Alter. Gibt eins oder zwei Teams? So. Eine. Ah, nur eins, okay. Just a fire, da go bandem. Bin die Weil geil. geklaut hat er dem Schwanz dem. Go Oski, du musst für uns Erster werden, Alter. Ja. Ja, voll. Du musst Die zeigen, machen was wir das sicher drauf haben. bald im Modus so, dass man Team kann. Also, dass es immer Team ist. Safe. Danke, wäre geil. Oh shit. Po, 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 po. Oh. Oh, du Glücklicher. Krass. Ich Ich schwöre, Alter. Und. Oh, Glückliche. Oh, Glückliche. Oh, Glückliche, Digga. Oh, Glückliche. Nein, Glückliche. Fick dich noch, ey. Digga, ist er Erste, schaut dir das an. On the way to the first place. Jetzt wird er überholt, jetzt wird er überholt. Oh. Das war's, das war's. Ja, es ist noch nicht vorbei. Doch, doch, doch. Siehst, schau, Nein, schau, jetzt ist er weg. wieder Erster. Er ist wieder Erster. Du schaffst es. Oski! Oh! Ui! Wow. Alter, wie sie gepimmelt hast, Bro. Schau, will er ihn noch ficken? Geil, geil. Ja, das Game ist hure einfach, wenn du ein guter PS-Zocker bist, dass du weißt, wie der Controller Das ist so, funktioniert, das dann ist so. schaffst du Und alles. wir wissen ja, du bist halt einfach der Oberpro. Also bei dir muss es so laufen, Alter. Wenn es bei dir nicht so will laufen, dann ist es eigentlich schon fast eine Schande. Ja, aber wie langsam ist das die Lava? Das ist ja krass. Okay, das zieht gut. Super. Yes, perfekt. Perle, Perle, Brudi. Wow, ich habe eine Trophäe bekommen, wahrscheinlich weil ich als Erster reingekommen bin. Oh, Vier, was ein Alter. spanischer Nazi. Wow, shit. Brudi, du musst gewinnen, Alter. Du musst gewinnen, Mann. Damn, Alter, damn. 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 Oh. Los geht's. Ich mein, so geht's. Wow, jetzt bin ich gespannt, Alter. Du schaffst es locker auf. Weiß nicht, Mann. Alter, so sehen Sieger aus. Du schaffst das. Come on, Bro. Wehe, wenn nicht. Komm zu dir, glatt Dings da, oberglatt, genau. Und dann geht's aber auf den Sack, du. Dann geht's auf den Sack. Nein, was machst du, Oski? Was machst du? Wow. Wich aus! Ja, Mann, sehr gut. Wich aus! Wich aus! Ja, Mann, ja, Mann. Nein, Mann! Nein, Mann, sehr schlecht, sehr schlecht. Ja, sehr gut, Bro. Nein, sehr schlecht, Bro, sehr schlecht. Was machst du? Sehr gut, Bro, du hast es geschafft, Alter. Aber du wirst nicht Erster. Nein, was machst du, Bro? Oh, shit. Nein, schau dir das an, verloren hast. Scheiße, Mann. Hey, ist dir das nicht wert gewesen, oder was? Hättest können Erster werden. Jetzt müssen wir wieder neu machen. Mann! Voll. Scheiße. Du hättest uns können retten. Was soll die Scheiße, Alter? Fick dich, Mann. Fick dich. Scheiße, Mann. Gopferdammi, ey. Wow. Hätte bei euch die Musik auch immer so abrupt aufhören? Du, ich hab die Musik ausgestellt. Ah. Ja, das sollte ich glaube auch mal. Ah, schon zu spät. Genau. Blubbi, blubbi. Brudi. Ich war da, Mann, aber jetzt bin ich daheim, jetzt habe ich das Problem, Mann. Bro, bei dieser Bon wärst du weg, Mann. Du wirst fliegen. Ja, das glaube ich mal. Aber mein Zeug ist gut, gell? Ja, dann wirst du sowieso dein Leben ficken, Bro. Alter, das wär zu viel, Brudi. Ich habe gutes Zeug. Ich glaub dir, Brudi, ich glaub dir. So halbwegs. Nee. Nein. Nein. Mann, weil andere fehlen, fehle ich auch. Das ist so. Ich schwöre. Same. Oh. Come on. Yay. Nein, really nicht. Nein! Fuck, ich muss ein bisschen leislich sein. Scheiße. Nein, was? Oh. Wow. Yes. Jungs! Ich habe den grössten Cheat. Gerade. Hey, Schau in der Mitte durch. Nein! Oh, fuck. So, ich Also, bin es sind drin. erst drei, vier drin. Okay. Verdammt, Alter. Ich bin auch Alter, drin. ich bin Ja. über die Mitte, in der Mitte bin ich weggeschleudert worden auf eine seitliche Plattform. Dort bin ich zur zweitletzten Plattform geschleudert worden. Alter. Das war heftig. Wirklich, ja. So, ich schaff's auch noch rein, Mann. Geil. Nice. Rotzki ist auch schon drin, ne? Mhm. Du? Alle Ja. qualifiziert. Wow, wie der eine fliegt. Ich schwöre, Mann. Wie sie sich da am Festheben sind. Mies. Ha, ihr Noobs, bye, Bitches. Yeah. Geile Scheiße. Ich schwöre. Was kommt als Nächstes? Was? Come on, bre. Ah, okay. Scheiße. Oh, Ja, das du ist musst eigentlich dich hure voll easy, glaub orientieren. Ich bin nicht gut Wie- in Ich muss dem. mich jetzt voll einmal orientieren runtergehen. mit der Kamera, Mann. Immer wenn du in der Mitte von R3 drückst, dann wird es orientiert. Ah, Oh, krass. Nein, ich bin schon draußen. Ciao zusammen. Nein. Unglaublich. Ich hasse das, Mann. Gottverdammt. Nein, ich auch. Scheiße. Wo ist der Yasin? Nach ihrem Tod erstand ich Haus und Garten von ihrem Sohn, der in Kirchborn, der nächsten Stadt ungefähr 80 Kilometer von hier, eine Toyota-Niederlassung besitzt. Hä? What the fuck? Ich hab gemeint, das Buch spielt im 18. Jahrhundert. Was für Toyota-Niederlassung? Sind die ein bisschen blöd oder so? Dumm. Oh, der Yasser sind. Wow, da ist er hure schnell in der Mitte. Heftig. Wow. Hängst du irgendwie fest? Also. Wow, was denkt ihr, das schaffe ich's? Will ich win? Nein. Nein, das ist Sicher schon. das ist schon heftig. Nein. Wir müssen ja alle schlafen, weißt du, wir zählen auf dich. Eben darum, er zögert jetzt extra nochmal raus, dass wir nochmal eine Runde machen, Mann. Ah, wieder Schwänzli schnappen. Ja, da Abschweifen. verkecke ich eh. Das. Nein, die Ich ist eh schaff's gut. nicht in die letzte Sekunde reinklauen. Der Yasin ist gut im Schwänzschnappen. Glaube ich dir, Mann. Ich wette, der steht auf die Schwänze, Mann. Oh, der hat ja gar keinen. Scheiße. Ja, jetzt musst du eigentlich klauen. Sonst bist du nicht mehr qualifiziert, gell? Oh, verpiss dich, lass mich los, du Spast. Ich kann noch nichts. Du musst einen fangen. Jetzt hat er einen, nice. Jetzt behalt und sonst wirst du nicht qualifiziert. Ich schwöre, behalt ihn. Oh shit, da kommen gerade mehrere. Gib ihn nicht weg. Oh, da unten siehst du ja gar nichts. Das ist schon dumm. Oh. Verpisst euch. Oh, der hat gerade den Schwanz Was? Ja, okay, ich habe noch 50 Sekunden. Easy. Hol dir ein Schwanzli, hol's dir. Ich tu schnell Speed holen. Komm, Schlamm. Komm, Digga. Hol dir ein Schwanzli. Ich weiß doch, dass du unbedingt willst. Voll, Ich weiß gar hol nicht, was jetzt ich einen. mache, Mann. Was mache ich da, Jungs? Ja, du musst einen Schwanz nehmen. Ich schwöre, nimm dir den Schwanz. Oh, oh. Nimm dir einen Schwanz, So viele Brudi. Schwänze, ich komm nicht mehr raus. Alter, nimm dir einen. Irgendeinen, ist egal Nimm welcher. einen, Nimm dir Mann. einfach einen. Ja, er Musst rennt du einfach davon. rausspritzen, Mann. Komm, Ja, ja, Mann, genau. du hast einen Schwanz. Geil, jetzt kannst du behalten. abspritzen. Ran, Schlampe, Jetzt behalt den ran. Schwanz. Ja, geil. Was? Oh, Yeah, T-Unit, Motherfucker. jetzt West gerade Side, Motherfucker. Das war ein guter Schwanz gewesen. Das ist ein richtig guter Schwanz, Bro. Bist du eigentlich noch am Streamen, oder? Ja, Mann. Weißt du, jetzt musst du nachher von dem Video musst du alle Audiodateien rausholen und dann kannst du wirklich etwas Gutes generieren mit dem. Ich schwöre, Mann. Oh, bitte nicht Früchte, bitte nicht Früchte. Nein, Mann, Oh, mehr Schwanz. Fußball, Ah, nein, Mann. Fußball, cool. Sturzball. Sturzbetrunkener Ball, Der cool. Yassi macht den eigenen Goal, weißt du? Ja, voll. Das muss auch mal sein. Was passiert, wenn du beim Goal runtergehst? Ein Sponge in der Mitte. So. Schon passiert, oder was? Ja, es tauchen damals einfach Leute in der Mitte auf, darum habe ich gedacht. Nein, mach So, schon ich kann Eigengoal. mir schnell was trinken holen, bin gerade wieder da. Und geht sich einen Schwanz holen im Kühlschrank. Alter, meine Jungs sind hure scheiße. Nein, eben! Ah, wie dumm sind ihr? Ah, ich bin da falsch am Schauen. Alter, die sind... Ich bin geil. Leider. Alter, schon wieder Eigengoal. Du kannst gegen gar nicht schlagen, Mann. Ich habe das Gefühl, mich schlönt ab und zu, Mann. Ja, sie wir wollen gewinnen, Mann. Weißt, du, Nein, wir schlafen. verlieren, Alter, weil die nichts anbringen. Schau, der eine, schau, schau, schau. Alter, ich muss verteidigen, die anderen können nicht. Es sind nachher eben drei Leute am Verteidigen, das ist eben scheiße. Oh, ich hab den falsch. Ja, wir sind zu viert am Verteidigen und zwei Mann. Ihnen ist niemand am Verteidigen. Ja, weil es auch keinen Grund gibt, alle wollen sind bei uns. Und doch einer ist beim Goalie. Nein, 3-0, das ist unglaublich. Nein, 4-0. Verloren. Jassi, wir haben auf dich gezählt. Ja, hast du gesehen, hast du gesehen. Ja. Musst du jetzt nochmal schauen, schau, schau. Geil, Alter. Hast du das gesehen? Das ist ein Nein, Cheat. oh, fast. Fast, Bro. Ja, aber vorne habe ich es angebracht. Das Goal ist von mir, Ja. ohne Witz. Machet, machet, machet. Schnell, schnell. Renn, Ja, renn, aber renn. hängst nicht um dort. Ja, weißt du, wenn sie das Goal machen, kann ich ihn direkt reinhauen. Alter. Aber sie machen es ja nicht. Ja, verloren, Alter. Schau, jetzt, Haben jetzt. wieder einen reingeschmissen, Mann. 5-1, Alter. Scheiße. Remo, Kreisdrucker. Was Was ist das erst zweite Runde gewesen? Nein, du bist in die zweite gekommen, also. Ah. Aber die Challenge ist schon heftig, Alter. Fünfmal am Stück gewinnen. Voll. Stell dir vor, du machst es viermal und dann verkeckst es. Und der Rest doch durch. Ja, und sonst geht's gut aus. Ja, schon, Bro. Da jetzt mit dem Großvater. Der Großvater ist mit dem Handy am Spielen. Keine Ahnung, was er am machen ist. Wollte mir ein bisschen zeigen, weißt du, aber. Ah, chillt er neben dir? Ja, er ist da bei seinem Bett, weißt du, und ich habe meine Füße auf seinem Bett oben drauf, vom Stuhl her. Ah, chill. Der ist mit dem iPhone, weißt du. Das alte iPhone von mir hat er jetzt eben, weißt du. Ah, Mit dem ist er jetzt ein bisschen am Lernen, oder? oh, easy. Macht bis jetzt nicht schlecht, weißt du. Alter, hast du Mario Kart Tour? Oscar. Mario Kart Tour, ist das auf dem iPhone? Ja, iPhone, Android, spielt keine Rolle. Nein, ich hab's gelöscht. Nein. Weisst, ich bräuchte nur noch einen Kollegen, weil sonst komme ich gar keine neue Challenge über. Und ich habe 4 von 5, Alter. Okay, Schon seit Monaten. okay. Warte, ich komme gerade wieder. Hallo? Hallo Mutter. Warte Hallo noch, warte noch. Vater. Oh shit. Ja, der Oski ist gerade weg. Gerade noch Mario Kart. Nein. Aha, interessant. Oder? Ja, oder? Etwa 10 Sekunden nachdem du gegangen bist, bin ich schon rausgegangen. Ja, was? Ja, Ich hab gedacht, ich habe easy Zeit, haben wir da noch ein bisschen Melonen gemacht. Ja. Hey, du gamest nicht per Zufall Mario Kart auf dem Handy, oder? Nein, es will irgendwie nicht bei mir. Keine Ahnung. Ah, scheiße. Ich bräuchte eben nur noch einen Kollegen, sonst kriege ich keine neuen Challenges. Ja. Juh. Nur ein Schissel. So, ja, ich bin ready. Aber der Oski ist weg. So. Ja, ich bin da, ich bin da. Ah, Ich will ablästern über dich, Alter. Nein, da bin ich. Können wir ja, Ich bin wenn er schon da da. ist, alles gut. Ja, ist immer gut. Ja. Aber jetzt mal noch morgen einen guten heizen wir dann. Für mich ist es, glaube ich, schon das Letzte. Ich schaue euch sonst einfach zu, wie ihr den Win holt. Okay. Ja, wir müssen gewinnen, Jassi, Mann. Wir haben es ja gesagt, das ist unser Krieg, das darfst du jetzt nicht verlieren. Ich schwöre, eigentlich schon, Bro, eigentlich schon. Ich bin todmüde und ich muss morgen um 10 Uhr ins Fitness. Ist egal, niemand zwingt dich Fitness zum ins kannst du Fitness überspringen. Gehen. Das Fitness überspringen. Bruder, du redest mit zwei fetten Typen. Glaubst du echt, Fitness kannst du uns überzeugen? Ja, aber ich muss aus gesundheitlichen Gründen, darum. Aber Ja, ich sollte auch aus gesundheitlichen Gründen, Bro. Ich bin fett, das tut meinem Herz nicht gut. Nein, du, alles easy. Ah, fuck, jetzt ist er nicht gesprungen. Oh, verdammt. Ah, fuck. Hey, ich komme da gerade nicht durch. Ich habe so Der voll hat eine keinen Willen, Krone. Um da durchzugehen. Aus einer hat eine Krone. Cranky shit. Nein. Falsche Seite. Letzte verdammt. Cake runter, willst du mich verarschen? Nein, bitte steh auf. Ja. Come on, Bro. Wieso ist das so? Ja. Schnell, weiter, weiter, weiter. Was haben die ersten drei geschafft? Echt? Schon hure früh haben sie geschafft, habe ich das Gefühl. Nein. Wieso? Ich bin doch gestanden. Verdammt. Ich habe es Ja. auch geschafft. Nein, was? Wieso? Ja, weil ich gute Hände habe, zum Teil. Nicht du, wieso? Ich wäre, glaub Was, so wieso? 8 oder so gewesen, aber bin jetzt hure lang rumgestanden. Genau. Da, der Green Jay. Let's go. Let's Sind go alles to Tauben da? the mall today. Ist das eine Taubengang da? Ja, Mann. Hat hure viel, die genau gleich aussehen. Ja, kennst doch noch Gucci Gang, oder? Und das ist jetzt Gucci Taubengang, Gang, Gucci Taubengang, Gang, Taubengang, Oh, du Taubengang. schaffst es gerade noch, komm. Ja! Nice, Alter. Doski ist schon im Ziel, oder? Ah, ich bin immer am Fighten. So ein Scheiß. Wo bist Dort. du? Ah, dort, ja, voll. Ich bin genau in der Mitte. Fette Melone. Gibt schon einige mit fette Melonen. Ja, hat gedacht so, weißt, nachdem jetzt vorher so viel Schwänze rum gsi sind, brauche ich ein paar Melonen. Voll. Der Stream ist ab über 18, oder? Ist es eigentlich immer? Oh, ganz am Anfang bin ich, ganz klar. Go, go, Hindernis! Oh, fail. Ah, ja, anders Schufe. Ich schwöre. Ey, ich lieg die ganze Zeit. Oder, Schiss. Ey, Green Jay, was geht? Nicht viel bei dir, Schisse, Bro. schubst mich einfach, hä? So ein. Ich wag das nicht. Oh, was geht ab da? Kollege. Alle am Durchdrücken, Mann. Einfach in der Mitte durch. Au. Verdammt, scheiß Idee gsi. Au. Qualifiziert. Oh, was schon? Was bist denn du für ein Kranker, Bro? Oh, Geisteskrank, Mann. Ich merk's. Oh shit. Nein! Ich sehe gerade, wie du hure nahe bist. Wieso haben wir das nicht geschafft? Ich hab's geschafft, Bro. Okay. Ja, aber jetzt holen wir einen Win, Alter. Und sonst gar nicht. Sonst kann ich ins Bett brüllen. Ich schwöre. Ja, voll, ich kann auch brüllen dann. Morgen stehe ich früh auf, kann ich grad zum Green Jay läuten. Dann brüllen wir zusammen. Wie sich's Genau. gehört. Aber bei uns geht's grad wieder gut, danach kommt Fröhlichkeit. Ja, nicht wenn du am Morgen gehen läuten kannst, glaub mir. Komm mit der Airsoft-Waffe. Boah, es hat so geile Eier, sind die besser? Ja. Alter, der Kollege hat mich gefickt. Ey, das geile Ei ist aus der Map geflogen, ohne Witz. What the Ich kann fuck? go Eier klauen. Nein, wie dumm. Wie dumm. Ey, Schaffst wie du es hoch nicht sind rauf? die Stege? Nein. Alter, schnell, all wenn's geile Ei, es ist so geil, Alter, das Zehnte auf 1-1, das ist viel. Nein! Komm, Dr. Joning, you can do this. Und jetzt weg, nein! Kann ich sein, Mann. Nein, du hast keine Eier. Ah, nicht das geile Ei geklaut von uns, Alter. Aber seguro. Ja, aber Eier klauen ist verdammt schwierig da. Irgendwie. Ist zu überfüllt. Dann musst du bei den Blauen go klauen. Oh, fuck. Die Blauen, die haben die Eier. Wieso komme ich da nicht raus? Rumchecken und Leute packen, Bro. Die dürfen euch keine Eier klauen. Da werden die ganze Zeit Eier geklaut, Mann. Ey, sogar ein roter Klapp bei uns Eier, wie geht das? Vor allem, wo Einer bringt vom der Team. sie hin? Ich check's auch nicht. Ich hab nur gesehen, wie der davor rennt. Fuck, wir sind... Oh shit, das ist hure knapp. Oh, Schnell, schnell, schnell. oh. Oh, hure knapp gewonnen. Heftig. Come on, Bro, jetzt musst du aber Erster werden. Und wir schaffen's. Ah, warte, ihr sind beide noch drin, oder? Ja, voll. Ah, chillig, dann sind die Chancen gerade noch größer. Sehr gut, sehr gut. Abre la ventana esa si quieres, abuelo. Habe ich nicht verstanden. Oh. Jetzt wird gefailt, Jungs. Jetzt wird gefailt. You can fail this. Yucatan. Ich höre Hühnchen. Tötet die Hühnchen. Hühnchen! Oh shit. Oh, zum Glück bin ich da nicht am Mitspielen. Ich will nur die Hühnchen suchen, Mann. Ah. Okay. Oh sorry Oscar, Achtung, einer hat. Beweg dich. Ich wäre fast vorne raus angesprungen. Mach das nicht. Oscar, mach das nicht. Ich wäre fast runtergefallen wegen dir. Oh shit. Matt Diesel. Wieso geht niemand raus? Oh nein! Alter, Alter. Nein! Oh, bist du runtergefallen? Ja. Verdammt. Obwohl ich zu unterst war, bin ich gar nicht. Der Oski nicht. Ich bin der Einzige, der rausgefallen ist, glaube ich. Ah, doch. Wow. Ja, aber Oski, hol den Win, Mann. Sonst lösche ich dich. Ich schwöre, Alter. Voll. Geile Sicht. Dein bester Kollege, oder? Es hängt alles von dir ab, Mann. Ist gut, machen wir. Ah, nein, du. You cannot do this. I believe in you. Oh, Freddy! Let's do this again. Ja, ist gut gewesen. Nach links. Nein, nicht da runter. Das war gut, das war gut. Puff, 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 puff. Oh, jetzt hast du aber Luck gehabt, Mann. Jetzt hast du Luck gehabt, Bro. Schupf sie runter, schupf sie runter. Entweder rauf oder rechts oder so. Dort ist es nicht gewesen, okay. You can do this. Nice. Genau wie ich denke. Nice. You did it. You fucking did it. Jetzt können wir Kollegen bleiben. Voll. Ich will jetzt nochmal das gleiche spielen. Okay, nochmal das Gleiche, hä, voll. Sonst bist du nicht mehr meine Kollege. Oh, jetzt kommt das Finale. Aber kein Druck, gell, Oski, kein Druck. Sicher mit dem Boden da. Ja, hoffe ich, ja. Da kannst du mir jetzt mal, ja. Ja, Boden, weggehext. Das ist schwierig. Und schon sind wir nicht Ah, bereit. weggehext, weil es ein Hexagon ist. Ah, ich verstehe. Ah. Go, Oski, you can do this. Nein, das war schlecht. Oh, der Wichser hat mich angegriffen. You have to stay alive. You have to, my brother, you have to. Oh, that's not good. Oh. Oh, du lucky boy, bro. Lucky boy, lucky toy. Der wird dich ausschliessen. Ich schwöre. So ein Nazi. Wow. Nein. So, ah nein, es hat nochmal. Cool. Einer ist noch auf einer blauen Plattform überall. Oh, er geht ganz oben fast. Oh, schön. Gut gemacht. Bei mir noch runter. Wir sind da unten. Nein! Nee. Scheiße. Jetzt bist du nicht mehr meine Kollege, ich gehe aus der Party. Ich wollte überkumpen, Scheiße. Hey, kann passieren, Brudi. Disrespectus heißt. Ja, der hat's auch verkackt. Ja. Theo hat das Sports. Er hat gefurzt. Ah, verstehe. Schade. Okay, nächste Runde, Jungs. Er macht etwas Shareplay, dann schau ich nicht zu. Ich kann nicht wegen dem Stream. Ich bin glaub dran am Shareplay machen. Bin trotzdem bereit. Wir sind die Wölfe, Bruder. Voll. Was beitritt nicht mehr. Wir heulen den Mond an. Warum bist du so hell und so weit weg? Oh. Wieder Jutschen im Türe. Alter, ein fetter schwarzer Fleck hat's nicht links. Nein! Mann, ich bin der Vorderste gewesen. Nein! Aber jetzt sind gerade alle da oben gewesen, wo ich unten angekommen bin. So, but I did it. Geil, hä? Das ist schon schnell gegangen, das. Geil. 45. Okay. Wir warten. Ah, wieder das. Okay. Okay. Como se juega? Come on, feel the noise. Nein, das habe ich nicht wollen, verdammt. Das habe ich wollen. So. Oh. Oh no. No, au! Verdammt. I can do this! Please believe in me, I can do this! Ja. Hoffe ich doch. Au! Nein, Mann! Wieso hast du das nicht geschafft? Weil du scheiße bist. Habe ich mich noch gerettet? Hä? Was bist du gerettet? Nein. Irgendwie gleich nicht. Scheinbar nicht. Boah, ich bin so müde, ich bin fast ein. Aber gute Ausgleich. Jetzt musst du nur noch Win holen, dann können wir alles ins Bett. Ich schwöre, Gewinn. Obwohl, ich bin auch hure müde, ehrlich gesagt. Nein, Ey, was Jungs, steht jetzt da für ein machen wir Text weiter. eigentlich? Con más huevos. Huevos. Schleck. Ja, das ist ja gar nicht der Oski. All die unnötigen Namen brauche ich alle nicht. Ich will den Oski. Da haben wir ihn. Team Gel. Rocco Eier stibitzen. Eierjaffikerei. Nimm doch gerade das, was auf der Stange liegt. Ah, er will das goldige Ei. Ach so. Versteht, verstanden. Sie wollen es aber beschützen. Come on, you can do it. Yes. Es wird ein knapper Sieg, aber ich denke, ihr könntet siegen. Ausser wenn jetzt alle bei euch kommen, gehen Eier klauen, dann sind ihr gefickt. Voll. Genau, bei Blau musst du klauen, die haben noch viel. Ja, es könnte ganz, ganz, ganz knapp werden, aber ja, nein, ihr habt gewonnen. So, jetzt musst du nur noch Erster werden, Bruder. Komm. Bring's schon an. Bring's schon an. Oh. Und fail. Oh nein. Ich sehe nichts, scheißen Balken. Läuft er einfach am Stab, Mann. Jetzt wird er schneller. Das musst du ein bisschen gerne. Hey, schau, wie viele Wölfli da rum sind. Ganz, ganz viele. Schön, Bro. Oh, noch zwei müssen raus. Ich meine damit nicht dich, Brudi, gell? Du sollst nicht raus. Voll. Pägstes. Nice. Puh, Digga. Knapp sie. Bist du Erster geworden? Ja, jetzt kommt Finale. Oder nicht? Gibt's wahrscheinlich wieder so ein Teamspiel. Ja, voll. Böllen schieben wahrscheinlich. Finale. Krass. Oh nein, Final. Tam, taram, tam, Bergspitze! Du beobachtest. Top, Dioning. Super. Das hab ich wollen. Come on, Bro, come on, du musst Erster werden. Alles andere ist nichts wert. Wow, der ist verdammt schnell gekommen. Das ist wahr. Wow. Oh shit. Nein, nein, Brudi, das ist nicht gut. Oh, Brudi. Oh nein. Oh nein, der andere will's. Der andere will sich gönnen. Das darfst du nicht zulassen, Bro. Nein, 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 Brudi. Er schafft's nicht. Nein! Fuck. Okay, nächste Runde. Nein. So, Leute, da würde ich sagen, ist jetzt mal gut mit Streamen für heute so. Danke vielmals fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay. Peace. Peace.